Damen und Herren, da jederzeit unerwartete Turbulenzen auftreten können, sind Sie verpflichtet, sich anzuschnallen, sobald Sie generell Ihren Sitzplatz eingenommen haben. Dies gilt auch dann, wenn die Anschnallzeichen erloschen sind. Sollten Sie während des Fluges ein Gepäckfach öffnen, achten Sie bitte darauf, dass keine Gegenstände herausfallen können. Ladies and gentlemen, as turbulence can occur unexpectedly at any time, you are required to fasten your seatbelt as soon as you have taken your seat. This also applies if the seatbelt signs are turned off. If you open an overhead bin during your stay on board, please make sure that items cannot fall out. Wir möchten Sie noch darauf hinweisen, sich unbedingt bei der Kabinenbesatzung zu melden, sollte ein elektronisches Gerät während Ihres Aufenthalts beschädigt sein, heiß werden oder zu rauchen beginnen. If an electronic device is damaged, becomes overheated or begins to smoke during your stay on board, it is very important that you contact a crew member immediately.